Gut, dann schneiden wir es mal an. Oh wow. Der ist durch. Sehr, sehr saftig. Damit Tag zusammen und herzlich willkommen bei Ingo Barbecue. Ja, ihr habt es schon gesehen und es wird richtig saftig und richtig viel und groß und dadurch, dass wir natürlich jetzt relativ viel Fleisch haben, gibt es auch noch Gemüse, das verspreche ich euch. Ganz viel, das machen wir in der Pfanne nachher, aber das ist der zweite Schritt. Jetzt wollen wir uns erst einmal schauen, bis zu dem Punkt, den ich euch eben gezeigt habe, war es ein bisschen Vorbereitung, aber jetzt steigen wir mal ein. Bevor wir aber mit dem Hackfleisch anfangen, machen wir erst einmal eine richtig schöne Soße. Und zwar nehmen wir dafür etwas Bienenhonig, und zwar ungefähr so eine gute Tasse voll. Also richtig schön viel da rein tun, das seht ihr hier. Kann ruhig noch ein bisschen. Das brauchen wir nämlich gleich, um diesen Hackbraten zu glazen und auch vorher damit ein bisschen einreiben. Dann habe ich hier ein bisschen Sojasauce, da tun wir nicht allzu viel rein. So, dann habe ich noch etwas Sahnemeerrettich. Das kommt auch noch mit rein. So, nicht allzu viel, das ist ungefähr so ein Teelöffel ist das. So, dann habe ich noch hier herrlichen geräucherten Paprika, der kommt auch noch da drüber. Und dann verreiben wir das schon mal. Das ist natürlich ein bisschen schwierig, weil es ist auch hier draußen jetzt ein bisschen kälter geworden. So, jetzt haben wir im Prinzip ein bisschen süß, ein bisschen salzig, etwas Meerrettich. Und jetzt hole ich noch, habe ich das doch glatt vergessen hier, Gochujang, das ist so eine Pfeffersoße, eine recht dickflüssige aus Korea. Und das ist jetzt tatsächlich hier der scharfe Teil, der noch hier mit reinkommt. So, das auch noch mal verrühren. Mal probieren. Oh, ein bisschen zu süß, das heißt, da kommt noch ein bisschen von der Sojasauce rein. Ihr könnt auch zum Beispiel Worcestersoße nehmen. Das geht natürlich auch. Habe ich aber gerade nicht da. Also nehmen wir die Sojasauce. Ja, das ist dann hier ein bisschen besser. So, und die stellen wir jetzt erst einmal beiseite, weil die brauchen wir erst später. Das sind jetzt 1 Kilo, halb und halb. Und da kommt jetzt rein hier rote Paprika, grüne Paprika, dann eine rote Zwiebel oder eine halbe rote Zwiebel und 2 Knoblauchzehen. Alles fein gehackt, wie ihr seht. Das tun wir jetzt gleich damit rein. Wir fangen aber erstmal an, das Ganze ein bisschen zu salzen. So, da habe ich hier Fleur de Sel und wirklich großzügig drüber tun. Zum Binden kommt hier so eine halbe Tasse, ein halbes Glas Paniermehl mit rein. Das ist vielleicht ein bisschen viel. Gucken wir gleich mal. Dann kommt natürlich hier kommt das Gemüse mit rein. Was brauchen wir noch? Rub. Und zwar nehme ich hier nochmal zum Würzen einen Beef Rub Jack Daniels. Der ist echt lecker. Da tun wir eine große Prise auch noch mit rein für den Rauchgeschmack. Und ein bisschen Pfeffer. Und ich denke mal, das war's. Das werden wir jetzt erst einmal so vermengen. So, nach ein paar Minuten nehme ich noch mal so 100 Milliliter Sahne. Die kommt noch da rein, auch zur Bindung. Ein bisschen mehr geht noch, damit es auch noch ein bisschen flüssiger wird, beziehungsweise ein bisschen saftiger wird. So, das ist das Wort. So, jetzt schaut mal hier. Das Hack ist jetzt fertig. Jetzt müssen wir es nur noch ausrollen. Und dazu nehme ich jetzt, und ich habe das Ei vergessen. Halleluja, ein Ei kommt auch noch rein.
In der Zwischenzeit habe ich auch noch die Räucherbox drauf getan und habe hier, ja, was sind das? Pflaumenholz-Chips, Späne reingetan. Die gab es sogar noch 20% günstiger. Ha! Schnäppchen. Ich weiß gar nicht, was ich hier für Handschuhe gekauft habe. Die sind so durchsichtig. Seht ihr das? Sieht aus wie eine Damenstrumpfhose. Dann nehmen wir uns jetzt das Hackfleisch mit dem Gemüse, breiten es jetzt mal hier aus, dann wir es schön hier verteilen. Gut, so, jetzt habe ich das hier ausgerollt. Jetzt nehmen wir uns unsere Soße. Ihr müsst ein bisschen beachten, wir haben 0 Grad draußen. Das ist für den Honig irgendwie nicht so gut. Deshalb immer mal wieder umrühren, damit das schön geschmeidig bleibt. So, dann nehmen wir schon mal und werden die oberste Schicht einfach damit schön bestreichen. So, Freunde der Nacht, dann wollen wir das jetzt mal aufwickeln. So, dann nehmen wir uns das Papier, mit es schön eng hier rollen. So. So, jetzt fragt ihr euch, warum hatten wir jetzt keine Handschuhe an? Hab's vergessen. Dann werden wir hier jetzt noch die Ecken bzw. die Enden verschließen. So, schön drücken. Sehr gut. Jetzt haben wir hier unseren Hackbraten. Kurz zum Setup vom Grill. Ich habe nur den linken Brenner an. Da steht auch die Räucherbox und rechts habe ich das Setup mit der IKEA-Konzessform und dem Rost. Und da kommt jetzt der Hackbraten auf. Jetzt mache ich aber Deckel zu, weil es ist kalt draußen. Machen wir noch mal kurz auf, legen den Hackbraten jetzt darauf. So. Circa 2 Stunden gesamt. Also ich werde den Hackbraten dann alle 30 Minuten nochmal glasieren. Das zeige ich euch und danach geht es auch noch mit dem Gemüse weiter. So, mache ich in der Zwischenzeit. Ach, ich mache mir mal ein Bier auf, so wie der Grillminister das empfohlen hat, logischerweise. Ja, der sagte mal, wir müssen beim Grillen Bier trinken. Mache ich jetzt. Weihnachtsbier. Gucken, wie das schmeckt. Ja. Ey, ohne Scheiß, das schmeckt wie das andere auch. Ich glaube, die kleben da nur ein Etikett drauf und nennen das dann Weihnachtsbier. Kann das sein? Ich glaube, die verarschen uns. Also, gibt's doch gar nicht. Also, ich glaube schon, dass die uns verarschen. Habe ich mir wieder was ausgedacht. Damit der Honig jetzt bei minus 1 Grad nicht einfach friert, stelle ich ihn einfach auf den Grill. Ich sollte halt nur aufpassen, dass wenn ich den Deckel aufmache, vorher die Schüssel runternehme. Das passiert bestimmt mir. Ich kenne mich. 1,5 Stunden sind, nee, 1 Stunde haben wir jetzt. Das heißt, ein kleines Setup-Wechsel. Die Räucherbox kommt jetzt raus, weil da jetzt eine grüne Paprika drauf kommt und die werde ich jetzt anschmoren, damit wir gleich da die Haut abziehen können. Und, was ihr sicherlich noch gesehen habt, ich habe hier ein Thermometer reingesteckt, damit ich die Kerntemperatur messen kann. Die wird, also Zieltemperatur sind 75 Grad, wir sind jetzt bei 35, ein bisschen dauert es noch. Gut, die Paprika hole ich jetzt mal raus. Packe sie jetzt hier in so eine Plastiktüte. Und dann rolle ich das hier so ein bisschen. Und was hier passiert ist, dass sich jetzt die Haut löst. Und dann kann man es relativ einfach dann gleich schneiden.
So, die lasse ich einfach so ein bisschen liegen noch in der Tüte und dann kann man gleich die Haut abziehen. Als nächstes kommt jetzt unser Gemüse rein und in der Zwischenzeit, wo jetzt der Hackbraten durchzieht, nehme ich jetzt hier diese herrliche Gemüsepfanne. Und zwar sind das, seht ihr, Pimientos, wir haben rote Paprika, wir haben Zwiebeln, Knoblauch, Bohnen und das kommt jetzt alles in die Pfanne. So, ich hatte das vorher gewürzt mit Salz, Pfeffer, Gemüsegewürz. Gemüsegewürz kommt jetzt noch. Und gepressten Knoblauch. Das heißt, das Gemüsegewürz gehen wir jetzt noch mal drüber. Und zwar ist das Gemüsegewürz von Santos. Gut, dann packen wir in der Zwischenzeit mal unsere Paprika aus. Das ist noch nicht so super einfach, aber kriegen wir schon hin. Gut, jetzt schneiden wir uns hier so ein paar Streifen runter. Und die legen wir jetzt mit auf das Hackfleisch oben drauf. Und wie ihr seht, habe ich auch das Setup etwas geändert, weil, ganz einfach, es ist draußen viel zu kalt. Und deshalb habe ich das jetzt ein bisschen nach oben gelegt, damit es noch ein bisschen mehr unter dem Deckel liegt. Jetzt legen wir hier unsere Paprikastreifen drauf. So, das fühlt sich schon gut an. Kerntemperatur ist noch nicht so, wie ich es mir vorstelle, aber das wird schon. Da ist das Gemüse. Das ist fertig. Das kommt jetzt in eine Consisform und dann nochmal warm gestellt auf den Grill. So. Die Consisform da hinstellen. Dann kann es noch ein bisschen warm bleiben. Ich hoffe, der Deckel geht zu. Mal gucken. Ich höre nichts. Passt. So, zu guter Letzt habe ich hier noch ein paar Schupfnudeln. Die kommen noch hier mit rein und werden angebraten. Das ist eine super Verbindung, finde ich. Die Schupfnudeln zusammen mit dem Gemüse. Toll. Also, saftig ist er. Guckt euch das an. Gut, dann schneiden wir das mal an. Boah, ich bin sehr gespannt. Oh wow. Der ist durch. Sehr, sehr saftig. Und das wird ein Fest. Gut, also zusammen mit dem Gemüse und den Schupfnudeln. Bilder gibt's gleich. Also ich kann nur sagen, dieser Hackbraten war wirklich super, super saftig und vom Geschmack her wirklich allererste Güte. Man hat diese, also den Rauchring nicht unbedingt, aber diesen Glaze sehr gut gemerkt. Ein bisschen süß, ein bisschen scharf. Wie gesagt, innen drin super saftig. Auch die Schupfnudeln und das Gemüse fantastisch. Kann ich nicht anders sagen. Nur von der Zeit her muss ich ganz ehrlich sagen, 3 Stunden. Ich hatte ja 2 Stunden gesagt, aber es waren tatsächlich dann 3 Stunden. Es ist der Winter. Und was soll ich sagen? Ich habe ja schon mal ein Video gedreht, was man im Winter alles beachten muss. Das habe ich mich selber nicht dran gehalten. Bisschen blöd, aber plant es einfach ein bisschen mehr ein. Es lohnt sich trotzdem. Also, mehr gibt es nicht zu sagen. Bleibt gesund, mein Idiot. Oh, dieser Rauch. Also, im Rauch. Da bin ich ja.